بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين هو الذي جعل المسلمين. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله. What is أفواجا in your language? Inshaben. Inshaben. Inshaben? Inshaben. Inshaben? Yeah, like this. It's good. It's good? Yeah, what you say is It's good? ja, sehr gut. Sehr gut? Wunderbar. Wunderbar. Wie geht's? Alhamdulillah. Gonna be in front of the camera, huh? Du möchtest vor der Kamera stehen, wa? Give him a hard time. No, but Alhamdulillah, we're happy. wir sind glücklich, Alhamdulillah. Lob sei Allah. Lob sei Allah, wir sind so glücklich. We're very happy. Wir sind sehr glücklich. Very, very happy. Sehr, sehr glücklich. Very, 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 very happy. Sehr, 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 sehr glücklich. That's enough, okay? Das ist okay. Das ist genug. Allah made us Muslims. Allah hat uns zu Muslimen gemacht. Alhamdulillah. Alhamdulillah, aller Lob sei Allah. Alhamdulillah, alladhi Alhamdulillah, alladhi ja'alana muslimin. ja'alana muslimin. It's a good translation. Gelobt sei derjenige, der uns zu Muslimen gemacht hat. Alhamdulillah. When we first started the program, when I first came here, we immediately started seeing people enter Islam right from the beginning. Ganz am Anfang, direkt vom Beginn, als wir hier mit dem Programm angefangen haben, also jetzt, er meinte in Ludwigsburg, wir haben direkt Menschen gesehen, die in den Islam eintreten. We didn't have any idea so many people were going to enter Islam. We didn't. Wir haben nicht daran gedacht, dass so viele Menschen in den Islam eintreten werden. In fact, our whole idea was to just come over and let people know what's real Islam, what's going on with Islam in the world. And basically, if somebody liked to be Muslim, okay, but that was not what we were really thinking about in the beginning. Eigentlich war die ganze Idee nur, dass wir den Menschen beibringen, was Islam ist, dass wir ihnen einfach nur die Botschaft rüberbringen, aber wir haben am Anfang nicht gedacht, dass die Menschen so in den Islam eintreten. So alhamdulillah, it's Allah who guides the people, but they were coming right up on the stage with us and surprised us. Alhamdulillah, es ist Allah derjenige, Allah ist derjenige, der die Menschen recht leitet, und es hat uns überrascht, dass sie direkt mit uns auf die Bühne gekommen sind. And one time when we were standing there, we were ready to finish, and some people came on the stage, made shahada. Okay, we're going to leave, and some more people, wait, I want to make shahada. Ja, und einmal, als auf der Bühne standen, haben welche Shahada gemacht und wir wollten gerade gehen, da kamen schon wieder mehr und wollten wieder die Shahada. Also so we started saying, okay, who's next? Und deswegen haben wir angefangen zu sagen, wer ist der Nächste? Wie heute. But actually we did not know so many people would stand up at one time. We saw so many at one time just standing up and doing shahada. Aber wir haben nicht gedacht, dass so viele zur selben Zeit aufstehen. Wir haben viele Menschen zur selben Zeit stehen gesehen, wie sie die Shahada abgegeben haben. Had you heard about this? Habt ihr darüber gehört? In different cities we visited, did you hear about In this? verschiedenen Städten, in denen wir waren. Habt ihr es gehört? Alhamdulillah, we have it on some of the websites. Wir haben es auf den einigen Internetseiten. Tell them your website. www.einladungzumparadies.de. Tell them your website. My website? Yes, you too. Okay. Okay. Shareislam.com. Shareislam.com, das ist S-H-A-R-E, islam.com. Well, like one word, right? In einem Wort. Eine What? Wort. One word. How do you say that? What? Ein Wort. Wort. Ein Wort, ja. One word. One word, ein Wort. Well, alhamdulillah. Alhamdulillah. Our programs have been so successful. This is our... Always the same, right? Die hinten sagen, die hören nicht, du musst Mikrofon in deine Hand nehmen. Das kann deine kleine
Hört ihr mich jetzt? Okay. I have now the microphone. Das ist gut jetzt, oder? Ich habe eben immer hier reingesprochen, oder? Remember. Ah. Which one of these is doing it? Haben wir einen Elektriker hier? Okay. Just turn it off. Mach es aus. Turn it off. Könnt ihr mich alle hören? Unplug it. Wer mich nicht hören kann, bitte aufzeigen. Just unplug it after. Just unplug it. Ah. Jazakallah khair. Bad boy. Also wer mich nicht hören kann, bitte aufzeigen, ja? Aber wenn er mich nicht hören kann, kann er ja schlecht aufzeigen, ne? This is our last program for the tour. This is our final program. We saved the best for last. Das ist unser letztes Programm von dieser Tour und wir hoffen, dass das Beste für das Ende bleibt. We wanted to especially be here with all of you for this occasion. Wir wollen für euch speziell für diesen Anlass hier sein. This is a place on earth that represents a lot of history. Dies ist ein Platz auf der Erde, der sehr viel Historik repräsentiert. Sehr Different ideologies. Viele Ideologien, verschiedene Ideologien. And different sufferings of different people. Und unterschiedliches Leiden von unterschiedlichen Menschen. It also represents hope. Es repräsentiert auch Hoffnung. In spite of the difficulties that we experience in life, we find that the human beings have an amazing ability to hold on to their beliefs and hold on to their hopes. Trotz der ganzen Schwierigkeiten, die wir im Leben bekommen, sehen wir, dass der Mensch eine gewaltige Fähigkeit hat, an seinem Glauben festzuhalten. And this is something very important to the Muslims, is never to give up on our hope. Und dies ist etwas, was sehr wichtig ist für Muslime, dass man niemals aufgibt, Hoffnung zu haben. Well, many people around the world will look to Berlin and talk about the history of Berlin and the people who lived here. Also viele Menschen auf der Welt werden vielleicht nach Berlin schauen und über die Geschichte von Berlin reden und über die Menschen, die hier leben. There are many other places on our earth that people don't talk about, they don't mention, which also go through similar, if not even worse, conditions from time to time. Es gibt auch andere Orte auf der Welt, die vielleicht von den Menschen nicht so oft erwähnt werden, aber die auch schwierige Zeiten in verschiedenen, also schwierige Situationen in verschiedenen Zeiten hatten. And well, many scholars have written about the politicians, the world leaders and their decisions, the money people and what they do. Und während viele über Politiker geschrieben haben und die Geldsituation und was diese Politiker tun, what really matters to us most is what about the common people, us? Was uns am meisten interessiert, sind die normalen Menschen, also wir. And the Prophet Muhammad, peace be upon him, taught us an amazing lesson. Und der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns eine gewaltige Lektion erteilt. He explained that everything that happens to the human being is all a part of a test that Allah has put them in. Er erklärt, dass alles, was dem Menschen geschieht, der Teil einer Probe ist, in die der Mensch hineingesetzt